Servus Leute, was geht und herzlich willkommen zurück zu einem erneuten Battlefield 2042 Video. Heute geht es natürlich um Season 2 Master of Arms. Kommt schon am 30. August und dazu gibt es ein brandneues Video auf dem offiziellen Battlefield Channel. Ihr erinnert euch, erst vor kurzem kam das Entwickler-Update raus, jetzt eben auch der offizielle Season-Trailer, wo nochmal Waffen vorgestellt werden, neuer Spezialist vorgestellt wird, neue Karten und nochmal ein bisschen überarbeitete Karten und den ein oder anderen Einblick auf die neue Karte. Zusätzlich wird es natürlich auch noch geben. All das besprechen wir im heutigen Video, also freue ich mich wie immer sehr, wenn ihr weiterhin mit am Start bleibt. Also lasst uns doch erstmal gleich mit der neuen Map anfangen. Die hat jetzt auch einen offiziellen Namen, nennt sich Stranded. Wir werden ganze 2 neue Primärwaffen ins Spiel bekommen und eine neue Seitenwaffe. Also auch da wieder Content at its best, würde ich mal sagen. Zumindest mal von der Quantität. Kappa, auch ein neuer Spezialist, nämlich Charlie Crawford heißt der gute Mann, wird ins Spiel kommen. Über seine Abilities oder seine Spezialitäten. Ja, gehen wir in der Folge auch nochmal genau rein. Im letzten Video hatte ich euch ja schon gesagt, dass die Reworks an den Maps Renewal und Orbital ja sowohl im September als auch im Oktober einen Drop bekommen. Wahrscheinlich Renewal zuerst und dann Orbital nachgelegt. Also insbesondere Orbital, da finde ich schon, dass so diese Einblicke, schaut da gerne im letzten Video nochmal rein, da sah es richtig nach Krieg und War aus. Also da haben die Changes auf jeden Fall gut was gebracht, sieht auch gut aus. Da können wir uns, glaube ich, wirklich drauf freuen. Ich haue euch hier auch nochmal einen kleinen Überblick, was es so an Season-Inhalten eben nochmal gibt, angesprochen. Die Waffen und auch die Fahrzeuge, die es geben wird. Es wird einen leichten Panzer geben, EBLC Ram und ja, ein kleines Squad-Mobil, das dann auch wieder sich auf der Map wiederfinden wird. Dazu die AM40 und ein neues LMG und eine neue Sidearm. Wie gesagt, die einzige, die es wohl geben wird, die PF51. Dazu gibt es noch eine neue Granatvariante. Ja, und natürlich wird es auch wieder einen Battle Pass geben. Falls noch nicht erwähnt, es startet auf jeden Fall schon scheinbar am 30. August, also nicht wie erwartet erst am 1. September. Da muss man ja fast sagen, DICE mit ihren, naja, wie soll ich sagen, Pünktlichkeitswettbewerbe haben sie jetzt noch nicht gewonnen, sich da aus dem Fenster zu legen und doch nochmal das noch in den August reinzupressen. Mutig, würde ich mal sagen. Mutig. Aber schauen wir mal, was es dazu geben wird. Lasst uns noch mal ein bisschen über die neue Map sprechen. Wie gesagt, Stranded heißt das Ganze. Spielt hauptsächlich in einem, ja, Containerschiff. Viele Container, viele Deckungsmöglichkeiten. Viel Infanterie, das da reinlaufen wird. Also, da wird es richtig harten Clusterfuck geben. Ganz im Stile von Operation Underground, Operation Metro und. Infanterie basiert, aber ich glaube, jeder von euch oder viele von euch, auch inklusive mir, wir haben uns ja gewünscht, dass es auf jeden Fall mal wieder was Infanterie-lastigeres gibt. Ein Mix wäre halt auch irgendwie cool gewesen. Nicht voll Clusterfuck ohne Möglichkeiten, wo dann nur Nade-Spam und keine Ahnung und die Pikes durch die Gegend heizen mit Scan und K30, weil auch nach Spezialisten-Update, was ja in Season 3 kommen wird, kann man ja immer noch jede Waffe auf jedem Spezialisten spielen. Also das wird auf jeden Fall interessant und ich hoffe, dass wir eine vernünftige Alternative geben, weil eins muss man ja sagen, so Exposure, das war auf jeden Fall eine Map, die viel mehr Laune gemacht hat, also mir zumindest und ich denke den meisten von euch da draußen auch, also könnt ihr mir auch gerne nochmal euer Feedback dazu in die Kommentare packen. Jetzt lasst uns noch mal ein bisschen über den neuen Spezialisten sprechen. Also Charlie Crawford mit einem, jetzt kommt es wieder ganz Battlefield-mäßig, um die Ecke stationären Vulcan Minigun. Also, der hat eine Minigun mit aufgebautem Schild, das er dann sich da stationär hinstellen kann und in die Prärie oder in die Menschenmassen reinhaut, ist natürlich super passend für die neue Map und diesen Clusterfuck an sich. Dazu gibt es noch einen Lagerpunkt, heizt seine Fähigkeit und damit kann er eben wiederbelebte Teammitglieder mit zusätzlicher Gadget-Munition versorgen, also dass die dann auch wiederum für die gleiche Map auch wieder eine Nade am Start haben, dass der Nade-Spam da auch ordentlich weitergehen wird. Ich bin mir ziemlich sicher, wenn wir auch nochmal auf die neuen Waffen schauen, also die AM40 ist auf jeden Fall, ja, kombiniert so die Stärken von Sturmgewehr und auch MP. Dazu gibt es noch ein neues LMG, maximale Mobilität und, naja, viele Kugeln, also da könnte ich mir durchaus vorstellen, dass das in Richtung Meta geht, aber ich bin jetzt auch kein Freund davon, schon wieder Meta zu callen, wenn man es noch nicht mehr gespielt hat, aber LMGs waren jetzt gerade im Beginn von Battlefield 2042 schon immer relativ stark, also ich denke, da kann durchaus was kommen. Dazu gibt es wie gesagt die neuen Fahrzeuge, unter anderem einen leichten Panzer, ich würde jetzt fast sagen, das ist sowas wie ein Schützenpanzer, schnell, mobil, natürlich wieder mit einer 30 mm Cannon und noch was stärkerem oben drauf. Ich denke, das ist bestens geeignet, um natürlich Infanterie und so weiter wegzusnacken.
Und da, glaube ich, werden wir auch wieder Spaß haben und da wird es wieder die gleichen Diskussionen geben wie am Anfang mit dem Bolt, denn da wird sich OP-mäßig dann auch nicht viel geändert haben. Gut, und dann würde ich sagen, abschließend, ja, lass uns doch mal so ein bisschen, der Trailer läuft ja schon die ganze Zeit im Hintergrund, da einfach mal gemeinsam noch mal ein Stück weit reinschauen, was es da vielleicht Interessantes oder auch nicht Interessantes zu entdecken gibt. Ich denke, man muss das Ganze auch nicht zu hart durchanalysieren. Man sieht natürlich die Maps, man sieht den ein oder anderen nicen Screenshot, man sieht die neuen Fahrzeuge und in Panik geratene Spezialisten, die sich ins Kampfgetümmel werfen. Ich glaube auch so, was man außen noch in der Außenanlage sieht, da kann durchaus auch was gehen. So sieht fast ein bisschen so aus, als wäre das eine gute Kombinationsmöglichkeit, einfach aus infanterielastigem Gameplay und ein bisschen Fahrzeuge. Innen dann, wie gesagt, der Clusterfuck des Todes und ja, was dieses Spezialistensystem und diese Minigun soll, I don't know. Also da haben wir viele Themen, die es meiner Meinung einfach nach nicht gebraucht hätte. Also warum? Das bringt so eine zusätzliche Komponente im Balancing mit rein, weil es reicht ja nicht, dass man schon die Waffen nicht gebalanced bekommt oder irgendwelche Gadgets und Fahrzeuge und Flugzeuge und vor allem die Helis. Ja, da tut man sich ja so schon immer schwer, wenn so viele Komponenten aufeinandertreffen. Aber dann natürlich auch noch das Thema Spezialisten oder Operator oder wie auch immer man das nennen möchte, in ein Game zu packen. Macht es jetzt nicht unbedingt einfacher, meine Freunde, würde ich sagen. Aber auch das wissen wir bereits. DICE wird davon nicht abrücken und wir werden bis zuletzt an diesem System eben festhalten. Oder nicht wir, sondern DICE, und wir nehmen das mit. Ich bin ja mal sehr gespannt, ob sie das vielleicht auch ins neue Battlefield reinpacken, also in den Folgeteil, der wohl auch im Modern Setting dann stattfinden soll. Wir werden sehen. Wie ist eure Meinung dazu? Würdet ihr gerne wieder Spezialisten sehen oder wollt ihr komplett auf das alte Klassensystem ohne Operator und ohne Schnickschnack? Ich denke, ich kann mir die Antwort schon denken, aber trotzdem freue ich mich auf euer Feedback in den Kommentaren. Und jetzt würde ich sagen, wünsche ich euch auf jeden Fall noch einen angenehmen Tag, Abend, Wochenende, je nachdem, wann das Video rauskommt. Wir sehen uns wie immer zum nächsten Video oder halt auch zum nächsten Livestream. Und bis dahin, haltet die Ohren steif und bis dann, euer A-Team.